Leserbrief an die BNP zum heutigen Bericht Spitzenkandidat mit 100%. Meine Überschrift: Armes Bayern, arme Demokratie. 100% ein Ergebnis für Markus Söder wie im früheren Ostblock. Das Ergebnis ist sicher der Abstimmung per Akklamation geschuldet, was von Herrschern und Vereinsvorsitzenden ja immer als besonders demokratisch verkauft wird, was aber tatsächlich das Gegenteil ist. Nur eine geheime Wahl bringt ehrliche Ergebnisse, denn ein offenes Nein ist gleichbedeutend mit dem Werfen des Fehdehandschuhs, was in Parteien das Ende der Karriere bedeutet. In jedem Fall bedeutet das Ergebnis, dass die CSU geschlossen hinter ihrem Corona-Despoten Söder steht und damit auch das viele Unrecht und Leid und die Spaltung der Gesellschaft, die er verursacht hat, mit zu verantworten hat. Das nennt man wohl Nibelungentreue. Armes Bayern, arme Demokratie. Eigentlich befinde ich mich mit der PNP wegen ihrer fortgesetzten Kriegshetze ja im selbsterklärten Leserbriefstreik. Doch die Wahl Söders bringt mich in Gewissensnot. Irgendwer in Bayern muss hier widersprechen. Ich darf auch an mein Lied erinnern. Söder, du bist ein Despot, du bist dafür gar nichts mehr tot. Warum gibst du hier als Fahnenmagnet und pfeifst auf unser Menschenrecht? Muckst ein Bluthund für Plutokraten, los der Stein unsere Daten, Pfostenflamm gegen Twent. Mit was haben sie die Krot in der Hand? Ja, Sachsen, die verdammt, grad als Swinger Kanzlerant, du die Fein ins frühe Feiern, wat merkt du in den Quiz, kein Bayern? Jeder mit einem Gramm Verstand weiß, was läuft in diesem Land. Du heißt ein Schwab zu seinem Reset und steigst zum Billy Gates ins Bett. Wie lang weißt du uns noch schikanieren, bis wir am Ende gar rebellieren? Musst uns mordern bis ans Blut und schieren im Volk eine große Wut. Jeder, der dir dann widerspricht, ist am Ende gleich Terrorist. Du schwadelmierst vom RAF, doch die brauchen erst einen wie dich als Chef. Ist ein Mensch schon gar so weit, steng ein Panzer schon bereit. Ein Kunstgas, Knüppel und Granaten, falls sie unter Tonnen bärsten Daten. Soll man lautlos resignieren, abgeben unser Hirn, so ein Blamage. Blind die bayerische Courage. Ein Jahr lang habt's uns dressiert, ein eingespürt Mord isoliert. Allein an den alten müssen sterben, wir vor ihm müssen heuer noch verlieren. Wie du als Kinder gemordet hast, das hat der Lehrer unschuld gekost. Maskiert als wir, wenn's hätten Pest, und isolieren gab er den Rest. Freundschaften hat's planiert, sucht verboten isoliert. Meist ausgefallen ist der Unterricht, ist wisst scheint's wie man Kinder bricht. Uns unsere Gesichter genommen und Masken aufgezwungen. Als nächstes Kind wollt in Pflicht und KZ für jeden, der Quarantäne bricht. Bis aufs Blut habt's uns schikaniert,
uns Bayernland ins Unglück führt und auskundet Gewerbe und Elend wird's auch einmal ein Geerbe. Du bist der Despot, du bist dafür gar nichts mehr geschaut. Warum gibst du her als Pharmaknecht und weibst auf unser Menschenrecht? Warum gibst